Scheiße auch noch dazu. Die Leute im Disco tun mir auch gerade leid, weil ich euch hier gerade alle anbrülle. Und jetzt stehen schon wieder zwei Sagen jetzt nach oben im Haus. Scheiße, dass du dich verpässt. Ich höre ich dir den Scheißkopf ab. Ohne Scheiß. Was ist das für eine verfickte Scheiße? Wie wäre es, wenn die Polizei mal kommt?